Ich werde dich für den Rest meines Lebens lieben. Lieb mich einfach für den Rest meines Lebens. Bitte, Sie müssen mir glauben, ich hab Sie geliebt. Wie fühlt man sich, wenn man als mörderfrei rumläuft? Flehen Sie Gott an Ihre Seele zu retten! Ich flehe den Teufel an den zu bestrafen, der Sie umgebracht hat! Mich musst du nicht überzeugen. Ich glaube dir. Wieso beschützt ihr mich dann, wenn ich ihr das angetan hätte? Dann wäre ich ein Monster. Scheiße! Wie sehe ich aus? Fällt dir irgendwas auf, was Ungewöhnliches? Du meinst die Hörner? Was ist das? Wissen Sie, was ich vorschlagen würde? Ich zermale mir etwas Oxycodon und gönne mir eine Ladung. Was? Jeder in dieser Stadt dreht komplett durch. Scheiße, Herrgott! Das liegt an mir und diesen Hörnern. Du hast dieses unschuldige Mädchen umgebracht. Du bist in Ungnade gefallen. Ich hab sie nicht umgebracht, Pater. Und jetzt erzählt mir jeder Dinge, die ich nicht hören will. Ich bin so böse, so böse. Ich bin doch hübsch genug fürs Fernsehen. Hab ich recht? Ich muss den Mörder von Maren finden und ihn dazu bringen, zu gestehen. Peg, ich hätte ihr nie wehgetan. Sag es mir! Erzähl mir alles, was passiert ist. Geben Sie den Mord zu. Das wäre ein Riesenknüller für mich. Ich hab eine Idee. Wie wär's, wenn ihr euch alle die Scheiße aus dem Leib prügelt und der Sieger kriegt ein Exklusivinterview mit mir. Oh, Boah! Ich hab eine Schlange um deinen Hals. Er ist mein neuer Freund. Sind das Hörner? Richtig, das sind Hörner. Richtig, das sind Hörner.